Willkommen aus Berlin, mein Name ist Balasch und wir haben hier viele neue Produkte euch schon gezeigt. Jetzt ist die IFA schon rum, aber ich habe natürlich trotzdem noch ein Unboxing für euch, denn die JBL Flip 5 ist auf dem Markt verfügbar. Ich kriege bald eine zum Testen, das ist jetzt hier direkt am Stand, eine, die ich mir gegrabt habe in weiß. Es gibt viele verschiedene Farben und ich packe es jetzt einfach mal für euch aus, zeige euch ein bisschen, was sie so kann, so ausschaut. Wassertest gibt es dann noch separat, aber am Ende des Videos gibt es noch einen 3 Minuten nur Soundtest, wo ich euch zeige, wie sie klingt bei 50, 60, 70, 80, 90 und 100% Lautstärke. Ja, legen wir los hier mit dem Unboxing vom Flip 5. So, jetzt schauen wir uns mal an, was hier in der Verpackung drin ist. Ich habe mir das Weiß jetzt ausgesucht zum Auspacken. Es gibt natürlich mehrere Farben. Wir haben einmal draufstehen, dass wir bis zu 12 Stunden Laufzeit haben. Wir können schon ein bisschen Bilder sehen von dem Gerät und natürlich, dass Sie mehrere verbinden können, ist auch möglich in dem neuen Party Boost. Und dann schauen wir uns aber an, wirklich, was in der Verpackung selber drin ist, nachdem ich hier unten und oben noch euch mal ganz kurz die Box zeige und zuerst einmal auch, weil es noch komplett original verpackt ist, diese Abklebedinger abziehen muss. Hat ein bisschen gedauert, deswegen hier die kurzen Schnitte, aber dann kommt auch die erste Überraschung und zwar haben wir eine Box in der Box und dann auch nochmal wahrscheinlich Lesematerial hier in der dünneren Verpackung. Aber diese Styropor-ähnliche Box ist schon mal ganz nice, die ist komplett aus recyceltem Material. Und jetzt lesen wir uns aber ein bisschen mal hier durch, was wir hier kriegen, beziehungsweise natürlich das USB-C-Kabel darf nicht fehlen, das ist 1,8 Meter lang und können wir in beide Richtungen eigentlich anschließen bei dem Flip 5. So, beide Beschreibungen, ja, zuerst mal technische Daten auf vielen Sprachen, aber hier ein ganz groß auf Englisch, 540 Gramm. Wir brauchen 2,5 Stunden zum kompletten Aufladen und ihr könnt das Video einfach da anhalten, wenn ihr mehr wissen wollt. Aber ja, wie ihr sehen könnt, wir sollen uns die App runterladen. Ansonsten noch eine von den vielen Geräten mit Party Boost einfach verbinden mit der Flip 5. Wir haben Bedienelemente, per Bluetooth müssen wir uns einfach paaren, wir haben kein NFC mit drin und dann die Beschreibung ist schon zu Ende. So, in der Verpackung selber, wie gesagt, ich habe hier den weißen ausgesucht, es gibt noch ein paar Farben, von denen ihr aussuchen könnt, einfach unten die Amazon-Links einmal anschauen oder auf JBL selber und sogar Geld sparen. Wir haben immer noch die passiven Radiators hier an der Seite. Einmal mit JBL ausgeschrieben und einmal dem Logo selber. Dann vorne bzw. oben die Tasten für Party Boost, Lautstärke, Play und Pause, An- und Ausschalten, Bluetooth verbinden, USB-C-Stecker, der komplett offen ist und dann natürlich auch noch hier der Strip. Aber jetzt hören wir uns ihn noch ganz kurz mal an, hier in dem Soundtest.